Wir sind ja auch so froh, dass ihr alle da seid, weil wir können euch gleich brauchen. Das ist nämlich so, unsere Nichte, die Manuela, die heiratet, gell? Ja, aber da fahren wir nicht hin. Na, na. Da sparen wir das Benzin, haben wir gesagt, gell? Wir schicken der eine Gratulation auf einem Video, gell, dann hat sie was Bleibendes, ja, und wir haben unsere Ruhe. Genau. Du. Wenn Ihnen das recht ist, dann machen wir das gleich jetzt am Anfang, gell, dann haben wir das hinter uns. Aha. Läuft schon. Manuela, das ist unser Publikum im Münchner Schlachthof. Mei, daten Sie kurz einmal winken? Schau mal, wie sie da hocken, Manuela, gell? Freut sie sich. Ich hab ein Gedicht gemacht. Ein Gedicht? Ja, Manuela, sieben Kinder und einen guten Nachtschlaf wünschen euch die Leit im Schlachthof. So. Jetzt tu ich das. Entschuldigung. Mei, daten Sie mir ein bissel drauf aufpassen, dass es nicht wegkommt? Ja. So, so. Da hast du eine gute Wahl getroffen. Der Herr wirkt sehr zuverlässig. Ja. Du, Han, sag einmal, bin ich im Bild? Ja, du bist drin. Bin ich im Bild? Warte mal, ich bin nicht drin. Also, da musst draufkommen, dann bist du auch drin. Ach so, genau. Was sagen wir? So, meinst, ich bin drin jetzt? Ja, du bist drin. Ich schau sicherheitshalber nochmal. Ja, dann bist du wieder draußen, die meinen, wir sind blöd. Also, was sagen wir jetzt? Grüß Gott beieinander. Ja, grüß Gott, liebe Hochzeitsgesellschaft. Oder ich wende mich jetzt gleich direkt an das Brautpaar persönlich. Ja. Liebe Manuela und lieber, wie heißt der? Volker. Und lieber Volker. Na, halt Holger heißt der, Holger. So. Also, wir beide, euer Patenonkel und eure Patentante. Ja, umgekehrt. Was? Umgekehrt. Was umgekehrt? Du hast bei Tante auf mich deit. Hab ich auf ihn deit? Wirklich? Also, er ist der Onkel, gell, er? Ja, das können Sie sich schon denken. Dann ist doch wurscht, auf wen ich deut. Machst mich ganz dings, glaubst du das? Jetzt zur Sache. Liebe Manuela, als dein Patenonkel sehe ich es als meine Pflicht. Ja, und ich auch. Red halt weiter jetzt. Dir und deinem, meinst, ich kann mir den Namen merken? Wie heißt der? Wer? Ihr Tschamsterer, den wo's heirat. Bernhard. Nein, Bernhard war der davor, der Nette. Ah, genau, der Bernhard. Ich mein, der war in Wirklichkeit der Richtige für sie gewesen. Nein, das ist ewig schade, dass der sitzen lassen hat. Das ist jetzt alles auf der Kamera drauf. Nein, das wissen ja die alle. Hör doch auf. Auf alle Fälle möchten wir euch gern vorbereiten auf den Hürdenlauf der Ehe, ja, weil jeder gratuliert euch und keiner sagt euch ehrlich, was da auf euch zukommt. Aber mir sagen's ener, gell? Mir sagen's ener. Eins könnt ihr euch gleich hinter die Lefin schreiben: Das Wichtigste in der Ehe ist durchhalten. Oh ja. Ich mein, eine Ehe ist ja kein dauerndes Zuckerschlecken. Also, es können schon einmal ein paar schöne Minuten dabei sein, von denen man dann eh wieder jahrelang zehren kann. Was haben wir schon gezehrt? Ja, und akzeptieren, Manuela, akzeptieren ist auch ganz wichtig. Gerade als Frau, gell? Was akzeptieren? Du musst nämlich akzeptieren, dass ein Mann nachlasst in seinen Anstrengungen. Was? Ja. Das sind alle männlichen Lebewesen, sind da gleich. Gell? Freilich, das siehst du schon bei die Hund. Bei die Hund? Was willst du denn jetzt da mit die Hund? Die gehören doch da nicht her. Freilich gehören sie her, weil tagelang hocken sie vor ihrem Zaun umeinander und jaulen, wenn sie läufig ist. Und wenn sie ihn hingelassen hat, dann lasst er's hocken mit ihren Fünflinge. Jetzt musst du mir vielleicht kurz einmal draufhelfen. Hab ich dich jemals mit irgendwelche Fünflinge hocken lassen? Hab ich tagelang vor deinem Zaun umeinander gewinselt, wie du läufig warst? Nicht einmal das hast du. Aber wir lieben uns, Manuela, gell? Sag halt einmal, dass wir uns lieben. Ja. Jetzt sag's halt einmal. Sag halt einmal, dass wir uns lieben. Und warum haust du dann dauernd her, wenn wir uns so lieben? Ja, weil das nicht. Jetzt sag's halt einmal. doch nix dabei, das kann man doch sagen. Das interessiert doch die Leit da net. Das interessiert einen schon, gell, ja. Will man doch wissen und ich darf's auch gern wissen. Entschuldigen Sie, ich möcht jetzt bloß einmal fertig werden mit dem Schmarrn und jetzt muss ich mich einen Moment konzentrieren. Oh ja, mit dem Konzentrieren hat er solche Probleme, aber er kommt schon wieder. Er kommt schon wieder, ich kenn das schon. Liebe Manuela und liebe Olga. Ja, klar. Ja, das war ein Schmarrn. Ja, das war der Schmarrn. Holger, hab ich gesagt. Holger! Was heißt, hab ich gesagt? Du hast gar nichts gesagt. Du hast so gemacht. Ja, ja. Ja, weil ich da einsagen wollte, ich wollte dir pantomimisch, wollte ich dir einsagen. Pantomimisch einsagen. Ja. Und da soll ich Olga und Holger auseinanderkennen. Das passt ja. Pantomimisch. Ja, das. Auf alle Fälle hoffe ich, ihr habt euch die Sache reiflich überlegt. Ja. Gell, weil heiraten darf ja jeder Depp. Ja, schau uns an, gell? Also, ich mein, wir waren damals so unerfahren. Weißt du das noch? Ah, freilich, sonst macht man doch sowas nicht. Nein. Für alles andere brauchst halt eine Prüfung, ja, ob das für den Führerschein ist oder fürs Rote Kreuz. Ja, oder Rettungsschwimmer, gell? Ja, bloß heiraten. Oder die Wasserwacht, gell? Jetzt unterbrich mich nicht dauernd. Nein. Bloß heiraten. Oder die Bergwacht. Bloß heiraten darf ja jeder Hans Wurscht. Dabei ist Heiraten eine der folgenschwersten Entscheidungen überhaupt, wie man sieht. Du hast mich aus dem Buidl geschubst. Entschuldige, ich wollte mal einen Satz bis zum Punkt fertig sprechen. Du hast mich einfach aus dem Buidl geschubst, ha? Sag einmal, wie findest du das, wenn ich dich rausschubs, ha? Du Rindviech. Bist du jetzt total durchdraht? Ja, damit du mal siehst, wie das ist, wenn man so rumgeschubst wird. Sag einmal, ist das jetzt alles auf der Kamera drauf? Freilich ist das drauf, das ist ein gutes Gerät. Ach so. Ja, aber kann man das mit dem Rindviech wieder löschen? Das passt schon. Ich mein, wir wollten ja die Manuela und ihren Gatschi ehrlich vorbereiten auf die Ehe. Und ich glaub, das haben wir zusammengebracht. Ja, schon, ja. Manuela, wir haben dir noch ein Gstanzl vorbereitet. Komm, dass wir einen positiven Abschluss haben. Okay. Aber die Hauptsach is, wir haben uns gern. Nicht wahr? So. So. Vielen Dank fürs Aufpassen, gell? Dankeschön. Danke. Hör mal, gib doch dem Herrn ein Trinkgeld. Was, für das bissel Aufpassen? Ja, ja, das gehört sich so, das tut man so. Okay. Sag einmal, wie viel gibst du ihm denn? Ein Fuchzgerl, ha? Na, das ist zu viel. Na ja. Gibst ihm 20 Cent? Ja, jetzt hab ich ihm ein Zehnerl gegeben. Ah, schau mal, wie er sich freut.